Der Stellplatz in Struer bietet sechs Wohnmobile einen schönen Platz an, ist das ganze Jahr geöffnet und hat keine Beschränkung, wie lange das man bleibt oder wie lang das Wohnmobil soll sein. Er verfügt über alles, was man braucht: Strom, Ver- und Entsorgung. Das Zahlen, das ist allerdings ein bisschen speziell. Da muss man nämlich um die Ecke laufen, dorthin, wo nämlich auch die Duschen und die WC sind. Dort muss man am Automat zahlen und bekommt anschliessend einen PIN-Code. Es ist zwar alles auch auf Deutsch angeschrieben, trotzdem ist es nicht ganz einfach und darum habe ich gedacht, ich zeige euch jetzt das einmal genau. Man wählt also zuerst eine Nacht mit dem Wohnmobil aus, kann auf Wunsch auch noch mehrere Tage anfügen. Inklusiv sind dann Toiletten, der Segelclub und Strom. Das Einzige, was mehr würde kosten, ist die Dusche. 5 Kronen für ein paar Minuten. Dann ist ganz wichtig, dass man seine E-Mail oder seine Handynummer eingibt, weil dort drauf bekommt man nachher den Code. Anschliessend unten die AGB akzeptieren und zahlen. Achtung! Es werden nur Kreditkarten akzeptiert. Andere Bankkarten oder Geldkärtchen werden nicht akzeptiert. Hat man seine 132 Kronen pro Nacht gezahlt, das gilt übrigens für zwei Personen und ein Wohnmobil inklusive Strom, bekommt man dann den Code. Mit dem kommt man dann eben zum Beispiel in die Dusche-WC-Kombinationen rein. Beim Strom gilt es dann zu beachten, den Code braucht man auch für den Strom. Man macht also die Säulen auf, gibt dann oben seinen Code ein und kann anschliessend wählen, welche Steckdosennummer das man belegen will. Anwählen und fertig. Der Strom fließt. Uns hat es sehr gut gefallen da. Wir würden auf jeden Fall wiederkommen, aber denkt an eure Kreditkarte.